Der Name trügt, wir sind eigentlich E-Sports-Profis. Ja. Wir haben Millionenverträge mit EA Sports. Oh, das arme Rössli. Hast du mir Look. über das Rössli geredet? Ist das wahr? Nein, chillt er da einfach so. Dude, what's happening? Thun gegen GC gewonnen. Du nicht gegen GC gewonnen, okay. Ist eigentlich Eishockey nicht auch noch eine Runde gewesen? Ich habe nicht viel mitgekriegt. Ja. Innerhalb von 2 Spielminuten hat jeder für so einmal getroffen jetzt heute. Wait, what? Was ist jetzt gerade passiert? Ist der Hurensohn jetzt einfach in mich gefahren, oder was? Wachwadik! Eine der Box. Boah! Oh, du dummes Huhn, Alter. Das ist mir jetzt gerade Huren Schreck gehabt, verdammt. Ich komme zu dir heim. Ging dir ins Buddy! Wie das mir gesagt hast. Alter, wir haben einfach u lang. Oh. Nein! Nein! Papà, tutti si dà perché Kurwa, reaguje do pici. Ui nein! Ui nein! Nee. Ui nein! Ich play WC, ja, also. Nicht verzagen. Ah, willst du mich verarschen? Gefickt, Kollege! Highlight. Nochmal eine. Das, Ah, also du darfst auch so obszön sein. Ich bin noch gar nicht obszön gewesen. Ich bin eben nicht sicher, ob ich da wirklich darf obszön sein, weil meine Grenze von Obszönität ist am anderen Ort. Also beispielsweise schiessen nicht ins Gesicht und sagen, das ist meine Hemmschwelle oder so. Die ich in dem Moment natürlich überschreite. Okay. Haben wir gewonnen? Wüstenratten, haben wir gewonnen? Ja, wir haben gewonnen. Schön hast du nicht mitbekommen, ob wir gewonnen haben. Das zeigt, wer das Game hier hat gemacht. Du Nutte. Merci vielmals, Hubi. Ich liebe dich auch. Ich schlage dich einfach nicht kaputt, aber es macht nicht. Kopf, da wieder mal, die sich hole ich nie mehr TS. Du bekommst ja huere Props. Mit dem mache ich immer etwas. Das ist, weil, ich kann das erklären, das ist wegen deinem Gesicht. Du hast ein recht unvorteilhaftes Gesicht und das wirkt halt dann schlecht, weil man dich sieht. Könntest du mir noch mal ein Kompliment machen? In diesen Zeiten, wo man dich nicht sieht, bist du recht ein geiler Sieg. Das ist ein Kompliment. Was ist das für eine Gibst du hure mir Ulti? noch mal jemanden? Ja, ich bin dran. Geht also. Es wirkt manchmal, als hättest du zwei Hirnzellen, eine für daneben zu schiessen und eine für zu pissen. Another glorious English speaking stream because America, fuck yeah! Yeehaw! Leute! Wow! Hey, was ist das? Hey, willkommen Leute! Wie geht's euch? Hardek mit Free Strats. Ja, das ist manchmal. Bitches. Oh! No! Easy, Pizza. Beste Goal. Ich weiß es nicht. Oh shit, ich muss hinter. Oh nein, hört auf mit dem Scheiß. Oh! Oh! Ja! Ja! Easy game! Ups. Smoked. Wow! Your face! Fucking hell! Bombe ist auch kurz. Bombe ist auch kurz. Ich brauche unbedingt Hilfe! Wow! Jetzt gibt's das Eis! Energy Bars und wir haben einen Stein gefangen. You're a smart motherfucker, that's right. Mal. Das ist schon gut. Bin ich mir ja gewöhnt. Oh, schon drei gleiche. Da gibt es Yahtzee, ich spür's. Oh! Oh! Ja! Easy! Easy! Würfelgott! Ups, schade. Wow. Wow! Er malt zuerst 2 Tage etwas anderes und dann kommt mal so ein Fenster, Mann! What the fuck? Gar nicht, danke. Und gleich, kommt da hin. Komm einfach, komm führen, du Pussy! Rambo, der Wahnsinn. Einfach reinlassen! Also ja, nein, ich will nicht. Nein, I don't fuck with you. Voll verarscht! Voll verarscht! Ah, der nimmt AWP. Ah, er stirbt eh. Wow, wie kannst du das sehen? Der ist links, die Waffe hat rausgeschaut. Wie schaffst du das? Seine Waffe! Wow, Hadik! Wow! Oh Gott! Oh Gott! Wow, Hadik! Ja. Klick! Ja, arroganter Ray, beruhig dich. Gibt sich da noch ein Eiselele für mich? Nein. Eiselele! Eiselele! Das ist es gsi für heute mit den Stream Highlights von Playvetia. Gebt uns doch ein Like, macht einen Kommentar und subscribt hier auf YouTube, damit ihr die nächsten Highlights sicher nicht verpasst. Unseren täglichen Livestream findet ihr auf www.twitch.tv/playvetia. Für die aktuellsten Neuigkeiten folgt uns auf Twitter und auf Facebook. Die Links stehen in der Beschreibung. Playvetia Gaming made in Switzerland.